Nein. Nein. Warte mal. Bin eigentlich aa ein Idiot. Und zwar. Oh, 25 % schneller, sehr schön. Ich würd die dabei wieder anziehen, oder soll ich die anziehen? Die hat einen besseren Rüstungswert. Scheiße. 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 Jetzt da. Ich hab ja keinen Platz mehr für den Scheiß. Na. Leer, das haben wir grad ausgeräumt. Wir schauen uns das jetzt noch schnell mitunter an, aber dann ist wirklich Schluss für heut. Und Luft entdeckt. Ah. Abgeschlossen. Untersuche die. Oh, das ist eine Ewig-Quest, was ich mich erinnere. Ich glaub, das ist eine Ewig-Quest. Okay, dafür ist ein Schlüssel erforderlich. Warte mal. Wenn jetzt irgendwas übersehen, dann dreh ich jetzt nämlich einen Film. Nö. Weil für die Dwemer-Sachen brauchst du gleich mal ein paar Stunden. Okay. Da, wir haben schon so viel offen. Boah. Kruzifix. Hey, du Aas! Aber normalerweise Drachen und Riesen dürften sich eigentlich ja net verstehn, oder? Kruzifix nochmal da! Fuß runter! So, speichern. Fuß runter! So, wo is er denn jetzt? Da. Allein schon noch vom Design her haben se die Drachen saugeil getroffen. So, komm her. Komm her. Scheiße. Fuß runter! Wir werden schauen, dass wir die Rüstung ein bissel aufwerten. Das ist nämlich gut. Fuß runter! Ich muss vor die Riesen weg. Fuß! Fuß runter! Warte mal, jetzt probieren wir was anderes. Die Stimme ist kein Schrei, sondern ein Wispern, das die Lebenskraft aller Freunde und Feinde enthüllt. Aha. Wo is er dann jetzt? Ich glaab, der kriegt grad von die Riesen eine drüber. Ja. Scheiße. Naja. Den Drachen haben die Riesen fertig gemacht. Passt a. Aber wir werden da Khajiit. Hat sagen, der Bursch hat's net geschafft. Scheiße. Jetzt da. Zwergenschwert, geht sich das noch aus? Ja, Dietrich. Nein. Nein. Wo is der? Nein, is wurscht. So, aber jetzt wirklich aufhören, weil mir fallt schon nix mehr, was ich noch reden soll. Nur, dass du weißt, es is irgendwann spät in der Nacht. Ich glaub, 3:45 is grad. Ich bin auf einer Pilgerreise zum Schrein von Azura, der Göttin der Dämmerung. Wenn ihr mich bitte entschuldigen würdet. Is das schon wieder so ein Dwemer-Bau? Schaut so aus, gell? Na, von dem sind wir grad gekommen. Sicher. Egal. Wir werden das jetzt da beenden. Ich mag heut nimmer. Ich hab eh lang genug aufgenommen. Ja, so um die 4 oder 5 Stunden, auch mehr sogar. So. Also dann. Ich wünsch dir dabei was, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist beim nächsten Mal wieder dabei. Und wir sehen uns dann, wenn's soweit is. Also dann. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal.